So guys, bibili na kami ng Diayas mama, step. Stiefmütterchen. Ano siya? Bayula Corinota. Bayula Corinita. Bibili na kami kasi nga ano na maganda na naman yung panahon at malapit na yung summer. Ach, guck mal hier schön mit Orange. Hey guys, di ba marami yan sa atin dito? Yung ganito ba? Yung ganito, di ba marami yan sa atin? Parang gusto kong bumili. Ang ganda nito guys. Oh, ang ganda ng color. Gusto ko yun. Eto. Bilhin ko yan. Anong pangalan nito? Candidium Variagatum. Variagatum. Marami yan sa atin eh. Achso. Wo ist Stefan? Ja, weiß ich nicht. Der ist irgendwo lang gelaufen. Lang. Ah, Wie klein doch. waren denn dann Wir die- müssen die Ach, die Töpfe. Töpfe müsst doch noch. Ja, muss noch. Da Wie können kann wir man ja das die rein? Blumen reinstellen. Die ist ja so, ich weiß gar nicht mehr wohin damit. Guckst du es mal. Und die andere ist auch so groß. Sag's mal von Weiß ich Stefan. aber nicht, ob ich die im Sommer mal rausstellen kann. Ja, guck mal, was ist das? Das sind Blumenhocker. Achso. Wo ist Stefan? Ja, weiß ich nicht. Der ist irgendwo lang gelaufen. Lang. Ah, Wie klein die waren Topf. denn dann Wir die... müssen die Ach, die Töpfe. Töpfe müsst doch noch. Ja, muss Ja, noch. da Wie können kann wir man ja das die rein? Uy, ang lalaki ng mga lagayan ng mga... Yeah? Bibili kami ng lagayan ng bulaklak, guys. Ang laki-laki. Ayan, lumaki na kasi yung bulaklak namin. Kaya ayan, bibili kami ng tof. Ay, bumili na naman siya. Was ist das, babe? Kahoy? Baue ich mir Regale oben. Kahoy. in die Ecke rein, Gagawa weißt du, kami ng wo ich ano. dir gesagt habe. Das kann ich aber nur selber bauen. Gagawa kami ng ano naman. Yung sa computer niya ba? Gagawa naman siya. Weil das ist ja so eine Schräge drin, das kannst du nicht kaufen. Yeah. So, die kleinen Bausteine. Jo, Perfekt. perfekt.